So, willkommen zum Lagerfeuer. Es ist Donnerstag, ihr Lieben. Für die, die noch nicht beim Lagerfeuer dabei gewesen sind, du hast nicht viel zu tun. Das Einzige, was du tun solltest beim Lagerfeuer, zuhören. Und dich einfach in dem Raum, den du jetzt hoffentlich abgedunkelt hast, wo vielleicht nur noch eine Kerze flackert, einfach nur den Geschichten zuzuhören. Geschichten, die tief aus der Dunkelheit existieren. Geschichten, die dich vielleicht in irgendeiner Weise verunsichern können, weil du nicht genau weißt, was ist passiert. Du wirst überlegen, ob die Dinge sich vielleicht wirklich zugetragen haben könnten. Ob vielleicht das, was du hörst, dir selber passieren könnte. Oder vielleicht sind das Geschichten, die nebenan passieren. Ich denke, viele von uns sind vor langer Zeit in einem Kino mal gewesen, die ein oder anderen in der letzten Zeit mal wieder. Nach langer Zeit. Aber ein Kinobesuch kann vieles verändern in unserem Leben. Manchmal gehen wir mit Menschen ins Kino, die wir besser kennenlernen möchten. Oder wir gehen in einen Film mit Freunden oder Bekannten, weil wir den Film unheimlich gerne sehen möchten. Es ist bei mir früher auch so gewesen. Es gab mal einen Abend, wo ich auch unbedingt ins Kino gehen wollte. Ich wollte mir auch einen sogenannten spannenden Film mal wieder anschauen. Das ist der Grund, warum wir meistens in ein Kino gehen. Es gab damals eine bestimmte Staffel, bestimmte Zeiten, bestimmte Thematiken von Kinos. Es gab langsame und schnelle Filmnächte, langsame Filmnächte, wo irgendwelche Schnulzen liefen. Es gab Filmnächte zu bestimmten Themen. Zurück in die Zukunft, alle Teile von Harry Potter oder Herr der Ringe konntest du an einem Tag schauen. Es gab damals mal eine Zeit, da war der Zombie oder die Zombies allgemein ein Riesenthema in den Kinos. Unzählige Filme über Zombies. Es gab Filmfestivals, wo Filme über Zombies gedreht wurden und ausgestrahlt wurden. Ich hatte damals nichts zu tun und ich beschloss mich damals, in einen dieser klassischen Zombie-Filme zu gehen. Ich weiß noch, als wenn es gestern gewesen ist, ich habe mein Ticket am Schalter gekauft, habe mir mein Popcorn geholt und eine große Cola, wie ich es meistens immer getan habe, wenn ich ins Kino gegangen bin. Dann bin ich hinein in dieses abgedunkelte Kino gegangen und du weißt, wie es ist, wenn du im Dunkeln versuchst, deinen Platz zu finden. Das Kino damals war sehr gut besucht und ich habe einen Platz dann noch ergattern können. Denn es war ein Kino, wo du keinen bestimmten Sitzplatz hattest, du konntest dir deinen Platz aussuchen. Das war der erste Tag. Der zweite Tag war langweilig. Ich habe mir gedacht so, naja, der Film hat mich jetzt nicht vom Hocker gehauen, aber ich wusste, dass am nächsten Tag wieder ein Film gestaltet wird. Ein Film ausgestrahlt wird im Kino wieder über Zombies. Ich bin wieder damals, weil ich alleine war, zum Ticketschalter gegangen, habe mein Ticket geholt, wieder diesmal Popcorn und eine große Cola. Und ich bin wieder erneut in dieses abgedunkelte Kino, in diesen Saal hineingelaufen. Und ich habe einen Sitzplatz gefunden. Das Interessante war, dass das Kino leer war. Es war fast leer. Es gab nur eine Handvoll Leute, die dort hin und wieder gesessen sind. In der Reihe hinter mir, ich weiß noch, als wenn es gestern gewesen wäre, saß ein alter Mann. Etwas weiter rechts von mir, 3 Sitze weiter, saß ein sehr adipöser älterer Herr. Irgendwann ging das Licht komplett aus. Du weißt, was es ist, was ich meine. Es gibt meistens immer so ein diffuses Licht, dass du gerade eben noch deinen Sitzplatz findest. Und du weißt auch, dass der Film anfängt, wenn das Licht komplett ausgeht. Ich machte es mir so ein bisschen bequem in meinem Sitz, habe meine Jacke ausgezogen, das Getränk neben mir in die Halterung gepackt und habe angefangen, mein Popcorn zu knabbern. Ab und zu an meiner Cola genippt und wartete schon, dass der Film anfängt. Er fing an und irgendwie war er schon so ein bisschen gruselig. Nach ein paar Minuten, lass es vielleicht 16 Minuten sein, hörte ich etwas von hinten, was mich irritierte. Als ich nach rechts schaute, saß ich ein bisschen zusammengekauert schon in meinem Sitz, weil dieses Lachen mich irgendwie ein bisschen irritierte. Ich sah diesen adipösen Mann auf seinem Sitz hin und her hüpfen. Du hast richtig gehört, er hüpfte auf seinem Sitz hin und her. Er warf dabei seinen Kopf nach hinten in den Nacken und
lachte bei jeder schrecklichen Szene dieses Films. Es war extrem nervig. Er lachte zu Szenen, die abartig gewesen sind und gruselig. Ein paar Minuten später beugte sich dieser ältere Herr über die Sitzreihe und legte dem anderen die Hand auf die Schulter. Dann passierte das, was immer passiert, dass irgendwelche Kinobesucher anfangen zu reden. Dass sie laut werden, weil sie gestört werden und die Person dann irgendwie versuchen zu beruhigen. Wir wollen den Film sehen, können Sie bitte ruhig sein. Wie auch hier hat ein Mann dem älteren Herrn, der auf seinem Sitz rumhüpfte, die Hand auf die Schulter gelegt. Entschuldigen Sie. Sie stören unheimlich mit Ihrem Gehabere hier. Ihr Lachen stört. Können Sie sich bitte hinsetzen? Ich weiß noch genau, als wenn es gestern erst gewesen ist. Dieser komische Mann, der immer lachte, runzelte die Stirn und schaute die Person an. Er sagte nichts, gar nichts. Er sagte nur dem anderen Mann, der ihn ansprach, nicht so laut zu sein, er soll sich bitte um seine eigenen Angelegenheiten kümmern. Am liebsten wäre ich damals aufgestanden und hätte ihm eine reingehauen. Am liebsten wäre ich hingegangen zu dem alten Mann und hätte gesagt, er soll bitte seine Klappe halten. Aber ich hatte den Mut nicht damals. Ein paar Minuten später saß ich dann wieder ganz normal und konnte mich auf den Film konzentrieren, als ich bemerkte, dass das nervige Lachen des Mannes gar nicht mehr zu hören gewesen ist. Ich sah hinüber und sah, dass er irgendwie schief saß. Sein Kopf hinten, auf die Kopflehne abgelehnt, den Mund geöffnet und schaute zur Decke. Verdammte Scheiße, habe ich mir damals gedacht. Ich hoffe jetzt nicht, jetzt fängt auch noch an zu schnarchen. Aber eigentlich war ich froh, dass er wohl eingepennt ist. Ich habe weiter an meinen Popcorn geknabbert und meine Cola getrunken. Etliche Zeit später habe ich wieder zu dem Mann rübergeschaut. Er lag immer noch regungslos irgendwie auf seinem Sitz. Dann bemerkte ich einen dunklen Fleck. Man konnte ihn trotz der Dunkelheit erkennen, der unterhalb seines Sitzes zu sehen sah. Es sah aus wie eine Pfütze, die sich unter ihm ausbreitete. Als ich ihn genauer anstarrte, wurde irgendwie die Leinwand heller und für einige Momente konnte ich richtig was erkennen. Ich schnappte nach Luft. Der Hals dieses Mannes war von den Ohren bis zum Nacken aufgeschnitten worden. Und das, was unten am Boden war, war Blut. Denn unter seinem Sitz bildete sich eine Blutlache. Plötzlich, in dem Moment, habe ich mich erschrocken, denn auf der Kinoleinwand tauchte wieder ein Zombie in voller Größe auf und griff jemanden an. Ich stieß einen Schrei aus, weil ich nicht mehr die Realität von dieser Situation und dem Film unterscheiden konnte. Ich sah nur, dass die Zombies in dem Kinofilm sich gegenseitig die Hälse aufschnitten. In diesem Moment spürte ich eine Hand auf meiner Schulter und die Stimme sagte: Entschuldigen Sie, Sie stören mich mit Ihrem Erschrecken. Können Sie bitte ruhig sein? Das nächste, was ich weiß, dass ich auf der Intensivstation wach geworden bin und knapp dem Tode entkommen bin. Situationen, die dir immer passieren können, von geisteskranken Menschen, von denen du nicht weißt, was mit denen los ist. Du weißt nie, neben wem du im Kino sitzt. Sind es Menschen, die dich verletzen möchten? Sind es Menschen, die dir wehtun möchten? Du musst den Menschen im Kino hinter dir vertrauen, dass sie dir nichts antun. Wir wissen nicht, ob wir irgendwelche Straftäter im Kino hinter uns sitzen haben, die sich innerlich aufregen, wenn du deinen Popcorn knabberst. Das Rascheln der Chipstüte oder das Schlürfen deiner Cola. Du kannst eigentlich immer von Glück sagen, dass du bei jedem Kinofilm lebend herausgekommen bist. Vielleicht saß schon der eine oder andere Mörder bei dir mit im Kino und du hast keine Ahnung, dass er vielleicht neben dir saß oder hinter dir.
Das sind die Probleme von Kinos. Ich möchte dir das nächste vorstellen. Die nächste Geschichte erzählen von Mary Shaw. Mary Shaw ist vermeintlich vielleicht eine wahre Geschichte. Wer weiß das schon, oder eine Legende. Wir schauen uns das an und werden uns das betrachten, was es damit auf sich hat. Es heißt, du sollst dich vor dem Blick von Mary Shaw hüten. Denn Mary Shaw hat keine Kinder. Sie hat nur Puppen. Und wenn du Mary Shaw in deinen Träumen siehst, pass auf, dass du nicht schreist. Denn es kann sein, dass wenn du schreist und du Angst hast, dass sie dir die Zunge rausreißt und den Mund zunäht. Wenn du sie siehst, erinnere dich immer daran, das Einzige, was sie aufhalten kann, ist die Stille, die Totenstille. Mary Shaw ist eine alte Dame. Graues Haar, leicht gewellt, Stirnfalten, mit großen Augen und einem ganz normalen Mund, wie du die meisten älteren Menschen kennst. Du würdest Mary Shaw auf der Straße zwischen all den Senioren gar nicht ausfindig machen können. Aber dieses Grinsen wirst du immer in deiner Erinnerung behalten. Ein Grinsen weit aufgerissen mit den leuchtenden Augen. Es gibt diese alte Gruselgeschichte über eine Frau, nämlich, die Mary Shaw heißt. Sie wurde damals mit ihrer Puppensammlung begraben. Manche sagen, es ist nur ein belangloses Gedicht, eine Geschichte von Eltern, die ihren Kindern davon erzählen, um die Kinder vielleicht irgendwie ruhig zu bekommen, dass sie nachts schlafen sollen. Manche sagen, es ist eine Geistergeschichte. Eltern würden sagen, wir erzählen die unseren Kindern, damit sie nachts ruhig sind. Denn Mary Shaw kann kommen, wenn du in der Nacht nicht schläfst, wenn du in der Nacht weiterspielst und vielleicht vor dich hinsingst. Es gibt diese Dinge, an die man sich erinnert. Und es gibt Dinge, die wirst du nie vergessen in deinem ganzen Leben. Du wirst auch diesen Gesichtsausdruck garantiert nicht vergessen. Den Gesichtsausdruck, wo sie gestorben ist. Denn ihr Name war Mary Shaw, die Bauchrednerin, die ihre Stimme verlor. Ich weiß noch, wo ich damals ein kleiner Junge war. Es gab immer diese glorreichen Sommer. Der Sommer. Das beste Wetter, wo du mit deinen Freunden und Bekannten unterwegs gewesen bist. Man hat bei uns in der Stadt ein großes Theater gebaut, wo verschiedene Vorstellungen sind. Draußen an diesem See. Ich bin aber nur einmal dort gewesen. Mary Shaw war damals eingeladen, in diesem Theater aufzutreten. Das war meine erste Begegnung mit Mary Shaw. Sie war als die Bauchrednerin bekannt. Sie hatte eine Puppe namens Billy. In dieser Nacht, als sie ihren Auftritt hatte, machte sich nämlich ein kleiner Junge namens Michelle Ashen über Mary lustig und nannte sie Betrügerin. Er behauptete, er könnte sehen, wie sich ihre Lippen bewegen, wenn die Puppe gesprochen hat. Sie war Bauchrednerin, Mary Shaw. Der Legende nach handelten einige Mitglieder der Familie Ashen mit ihrer eigenen Art von Gerechtigkeit. Zusammen mit anderen Leuten stürmten sie die Garderobe im Theater. Sie zwangen die Frau zu schreien und rissen ihr die Zunge raus und betrachteten die verstörte alte Dame, wie sie reagierte. Sie wollten ihr die Zunge rausschneiden, weil sie eine Betrügerin sein würde. Sie würde behaupten, später vielleicht noch, dass die Puppe geredet hätte. Aber sie haben gedacht, Mary Shaw lügt. Die Puppe könnte wirklich sprechen und sie haben ihr die Zunge rausgeschnitten. Man wollte sie für immer zum Schweigen bringen. Man hat sie zum Schweigen gebracht. Es schien so. Es wurde ein Testament aufgemacht. Im Testament erklärte Mary, dass ihre Puppen mit ihr begraben werden sollen. Ihre Kinder hat sie genannt. Alle 101 Puppen von ihnen, den Puppen bezogen. Die Leiche von ihr wurde damals in die Leichenhalle, mein Vater hat dort gearbeitet, gebracht.
er sollte mit der Arbeit bei ihr beginnen. Meine Aufgabe, hieß es, du sollst die Puppen bitte begraben. Denn sie wollte später mal selber eine Puppe werden, hieß es. Aber Mary Shaw blieb nicht tot. Sie kam zurück damals und hat Rache genommen. Und mein Ort wird seitdem von dem Unheil geplagt. Einer nach dem anderen wurde die Zunge rausgeschnitten. Die Menschen, die sich über Mary Shaw lustig gemacht hatten. Sie wurden selber mit herausgerissener Zunge gefunden. Und den Frauen von denen passierte das Gleiche. Und die Kinder der Kinder. Niemand damals in der Stadt, wo ich gewohnt hatte, hatte sich überhaupt auch nur jemals gewagt, den Namen Mary Shaw auszusprechen, geschweige sich denn auch überhaupt dem Grab zu nähern. Niemand. Sie wussten, dass sie niemals aufhören wird. Irgendwann stellte man fest, dass diese 101 Puppen nicht mehr im Grab gewesen sind. Ein cleverer Geschäftsmann hat sich gedacht, die kann man zu Geld machen und hat die Puppen zu Hause restauriert und sauber gemacht. Man weiß nicht, wo die Puppen heute hin sind. Einige wurden über Amazon verkauft. Einige sind aber auch bei Amazon enthalten. Einige sind heute noch bei eBay Kleinanzeigen oder eBay zu finden. Bis heute unbekauft. Aber eins weiß ich, und das habe ich damals live erleben dürfen, dass die Stimmen nicht wirklich von Mary Shaw gekommen sind. Denn ich weiß, dass ich Zeuge wurde, wo sie eine Show hatte mit 5 Puppen auf der Bühne. Und die haben gleichzeitig gesprochen. Und das keine Bauchrednerin. Also solltest du genau überlegen, wenn du eine Puppe kaufst, die schon etwas älter ist, ob es nicht vielleicht eine von Mary Shaw ist, die du vielleicht bei dir stehen hast. Und vielleicht ist das der Punkt, dass du eines Tages bei dir in der Wohnung komische Phänomene hast. Dass vielleicht mitten in der Nacht jemand Hallo sagen könnte. Oder während du nachts wach wirst, Sätze wie Magst du spielen? Oder Sachen wie Wo ist meine Mutter? Überlege dir mal ganz genau, ob du eine Puppe kaufst. Du kennst die Geschichte doch gar nicht. Hüte dich, die Puppen zu kaufen, denn es könnte eine Original Mary Shaw sein. Und dann weißt du, dass es keine Puppe ist, sondern dass irgendetwas Böses in dieser Puppe enthalten ist. Puppen haben ihre komische Eigenschaft. Puppen sind dem Menschen schon sehr ähnlich. Sie haben einen Ausdruck. Sie haben diese Menschlichkeit in irgendeiner Weise an sich. Menschlichkeiten, die irgendwie sich mit uns ähneln. Gesicht, Auge, Nase, Mund. Und du hast keine Ahnung, ob du vielleicht so eine Puppe hast. Kennst du wirklich alle Geschichten der Puppen, die du besitzt? Puppen, die du geschenkt bekommen hast? Wo waren sie vorher? Wer hat sie besessen? Wer hat denn diese Puppe gehabt? Du weißt es doch überhaupt gar nicht. Was macht den Menschen Angst? Ein Friedhof in der Nacht. Es ist schon immer gewesen, dass Friedhöfe uns irgendwie Angst bereiten. Dass wir Angst haben, allein über einen Friedhof zu laufen. Schon immer gewesen. Es gibt eine Geschichte, die besagt, dass vor einigen Jahren eine Gruppe von Freunden mal geplant hatten, Halloween auf einem Friedhof in der Nähe ihres Wohnortes zu tätigen. Eine blöde Idee. Es waren 2 Jungen, Carlos und Miguel, und 2 Mädchen namens Paola und Rocchio. Sie waren alle gerade mal 16 Jahre alt. Als die Mädels die Idee hörten, haben sie sich zuerst geweigert. Sie wollten garantiert nicht Halloween auf einem Friedhof feiern. Paola sagte, sie hat kein gutes Gefühl bei der Sache. Die Jungs aber haben es dann doch geschafft, sie davon zu überzeugen, dass es bestimmt ganz cool werden würde. Und sie änderten damals ihre Meinung. Schließlich kam Halloween, die Nacht der Nächte.
und die 4 trafen sich bei Miguel zu Hause und fuhren zusammen mit den Fahrrädern zum Friedhof. Als sie ankamen, war schon unheimlich viel Nebel zu sehen und sie konnten die Hand vor Augen kaum erkennen. Die Friedhofstore verschlossen. Als sie vor dem Tor standen, hörten sie schon seltsame und unheimliche Geräusche. Die Geräusche der Nacht. Die beiden Mädchen bekamen schon ein bisschen Unbehagen und ein bisschen Angst und haben schon vorgeschlagen, wieder nach Hause zu fahren. Rokio sagte, dass sie es bereue, überhaupt dieser beschissenen Idee zugestimmt zu haben, weil sie das Gefühl haben, dass vielleicht was Schreckliches passieren könnte. Aber die Jungen weigerten sich, sie gehen zu lassen. Sei kein Baby, hat Miguel damals gesagt. Wir sind doch nicht so weit mit dem Fahrrad gefahren, um uns jetzt vor diesen blöden Friedhofstoren... Ach, hör auf! Wir fahren nicht, wir sind extra hier hingefahren. Es ist Halloween! Halloween! Carlos wollte gerade über dieses Friedhofstor klettern, doch als er an diese Metallstange des Tores packte, ist das Tor von alleine aufgegangen. Ich glaube, das Tor war gar nicht abgeschlossen, sagte er. Wir können durch. Die 4 sind hindurchgegangen durch das geöffnete Tor der Nacht. Sie hörten auf einmal Glocken. Glocken der Kapelle in der Nähe. Ganz leise im Wind hörte man diese Glocken schlagen. Weit entfernt konntest du einen Hund bellen hören und der Mond am Himmel leicht mit Wolken bedeckt. Ein leichter Wind umkam sie und man konnte den Wind in den Bäumen pfeifen hören. Miguel nahm seinen Rucksack ab und holte ein Ouija-Brett unter seinem Mantel hervor. »Hey, hey, es ist Zeit, die Geister zu rufen«, sagte er mit einem schelmischen Grinsen damals. »Keine Sorge, das ist in uns Spiel«, hat Carlos gesagt. Und beide versuchten die Mädels erstmal so ein bisschen zu beruhigen. Sie waren da mittlerweile schon in der Mitte vom Friedhof angekommen. Miguel legte das Ouija-Brett auf einen Grabstein. Groß genug, dass das Brett aufliegen konnte. Und alle versammelten sich um dieses Ouija-Brett. Sie legten ihre Finger jeweils auf die Planchette und Miguel rief: »Sind Verstorbene anwesend? Wenn ja, dann nehmt mit uns 4 bitte hier auf diesem Friedhof den Kontakt auf.« Ein paar Minuten später begann sich die Planchette zu bewegen und es kam zu einem Kontakt. Die Planchette bewegte sich zu H-A-L-L-O. Hallo. Es ging weiter, es kam ein Wort. S-A-R-I-T-A. Sarita. Die Sitzung ging weiter und sie erfuhren, dass dieses Mädchen Sarita auf dem Friedhof begraben wurde. Die 4 haben Sarita viele Fragen gestellt. Plötzlich spürte Rokio etwas Kaltes und Klebriges am Handgelenk. Sie stieß einen Schrei vor Panik aus. Sie wollten die Sitzung beenden. Aber Sarita sagte, dass sie es nicht tun sollen. Sie sagte, sie müssen weiterspielen, sonst würden sie sterben. Miguel ignorierte die Warnung und packte das Ouija-Brett wieder in den Rucksack. Sie wollten los, nach Hause. Plötzlich kam die Dunkelheit immer mehr. Man konnte kaum noch was auf diesem Friedhof erkennen. Der Mond wurde verdeckt, auf dem Friedhof kein Licht zu sehen. Der Wind wurde stärker und man konnte ihn durch die Grabsteine schon mittlerweile hören, vom Geräusch der Kraft her. Der Wind wurde noch schlimmer, dass Statuen mittlerweile umfielen, es kam schon richtig zu einem kleinen Sturm. Rokio begann an, Panik zu kriegen, richtige Panik, und fing an zu rennen. Sie konnte nicht sehen, stolperte blind durch die Dunkelheit. Sie stolperte und fiel auf ein offenes Grab, sie landete mit dem Kopf auf dem Grabstein und brach sich das Genick. Carlos rannte durch das Friedhofstor und stolperte direkt auf die Straße vor lauter Panik. Es kam ein Auto um die Ecke, erfasste ihn,
tötete und zerquetschte seinen Körper innerhalb von Bruchteilen. Ein blutiges Durcheinander. Paola und Miguel gelang es, in die Sicherheit ihres Hauses der Eltern zurückzukehren. Paola hatte Angst, dass sie beschloss, erstmal in die Badewanne zu gehen, um sich zu beruhigen, bevor sie ins Bett ging. Den Eltern zu erzählen, was passiert ist, das lag erstmal fern. Sie wollte erstmal selber klarkommen. Als sie in die Wanne steigen wollte, stieß sie versehentlich mit ihrem Handy zusammen, was am Kabel angeschlossen gewesen ist, am Stromkabel. Sie erlitt einen Stromschlag. Am nächsten Morgen wachte Miguel auf und ging zum Frühstück nach unten zu seinen Eltern. Seine Eltern warteten schon auf ihn und überbrachten ihm schlechte Nachrichten. Miguel war überrascht und erschrocken, als er von dem Tod all seiner Freunde erfuhr. Er wusste, dass er der Nächste war, aber er wusste nicht, was er tun sollte. Aus Angst um sein Leben wollte er unbedingt abhauen. Er wusste nur nicht wie. Er hat seine Kreditkarte des Vaters geklaut und hat einen Flug gebucht nach Argentinien. Du weißt, wie jung er gewesen ist und wie viel Angst ein Mensch in dem Alter haben muss, wenn er in ein anderes Land flüchtet. Seine Eltern den Rücken kehrt, seiner Familie, seiner Freunden, seiner ganzen Existenz. Er hat es geschafft, in das Flugzeug zu kommen. Er wurde nicht nach seinem Alter gefragt, er hat sein Bordticket vorgezeigt und ist ohne Probleme, dadurch, dass er relativ schon erwachsen und alt aussah, mit 16 in das Flugzeug gegangen. Mitten in der Luft sind die Triebwerke des Flugzeuges ausgefallen und es stürzte ins Meer. Seine Leiche ist nie geborgen worden. Der Legende nach traut sich nach diesen Vorfällen niemand mehr in der Halloween-Nacht diesen Friedhof aufzusuchen. Das Interessante an dieser ganzen Sache ist, dass dieses Mädchen einen sehr hohen Bekanntengrad hatte. Man sagt, dass die Familie des Mädchens, was die Jungs getötet hat, eine so große Familie über die Zeitspanne hatte, dass fast in jeder Stadt irgendwie ein Verwandter leben würde, der auch auf einem Friedhof liegt und beerdigt wurde. Seit der Geschichte gibt es viele Mythen darum, dass die Verwandten dieses Mädchens alle Menschen hassen, die nachts auf Friedhöfen umherlaufen und sich mit so einem thematischen Thema beschäftigen. Friedhöfe sind schon sehr komisch. Wir schauen uns die nächste Geschichte an. Sie dreht sich auch wieder um dieses komplette Thema. Ähnlichkeiten sind schon sehr existent. Es gab ein altes Herrenhaus, was schon Jahrhunderten, ganz viele Jahrhunderte der Familie Eltrich gehörte. Ambrose Eltrich hatte aber schon die meiste Zeit seines Lebens hinter sich gebracht. Er war schüchtern, zurückgezogen, ein alter, noch am Leben hängender Mann, hat sich lange Zeit in seiner Villa eingeschlossen. Seit Jahren hat ihn kein Mensch mehr gesehen. Jeder kennt diese Menschen, die du schon lange nicht mehr gesehen hast, die sich irgendwo eingeschlossen haben, Nachbarn, die du vielleicht ab und zu mal am Fenster siehst, aber sonst nichts über sie weißt. Als dieser Mann damals starb, Ambrose Eltrich, ist die Villa an den nächsten Verwandten übergegeben worden. Sie wurde weitervererbt an seinen Neffen Allison. Nach der Beerdigung in dem Unternehmen der Anwaltskanzlei unterschrieb er alle notwendigen Papiere, damit die Villa an ihn übergeben wurde. Er erhielt die Urkunde zu seinem Haus. Das Herrenhaus konnte er nun so nach seinem Belieben nutzen und einrichten und drin leben. Er wollte dort leben. Am Tag des Einzuges hat er die Türe des Hauses aufgeschlossen und betrat ein sehr staubiges altes Haus. Es war voll mit antiken Möbeln und unbezahlbaren Erbstücken sogar.
Er wanderte durch die Hallen, bewunderte die Gemälde seiner Vorfahren, die die Wände schmückten. In der ersten Nacht, in der er durch das Haus gegangen ist, nahm Allison eine Taschenlampe mit und beschloss, mal alles in diesem Haus zu erkunden, die Marmorwände und alles, was es war. Er ging tief in den Keller hinein und fand das Mausoleum der Familie, wo die Familie beigesetzt war. Die Generationen der von Eltrichs waren dort niedergelegt. Stell dir vor, du kaufst ein Haus und es gibt einen Bereich im Keller, der ein Mausoleum ist, wo Särge stehen, wo die Familienmitglieder beerdigt wurden. Er stellte fest, dass in diesem Mausoleum, in diesem Keller unten, alle seine Vorfahren sind, 400 Jahre zurückreichend, alle mit dem Namen. Es gab separate Kammern und jeder von ihnen hat seinen eigenen Sarg gehabt. Ein Sarg mit den schon verwesten Körpern der entfernten Verwandten. Als die Tage vergingen, besuchte er das Mausoleum schon wieder in dem Haus. Es war aber ruhig und friedlich. Ihm gefiel die Vorstellung, dass dies der Ort war, an dem er später selber begraben werden würde. Ein paar Tage später, als er wieder im Haus war, stellte er fest, dass einer der Särge offen ist. Es war genau der Sarg seines Onkels Ambrose. Als er den Deckel hochhebte und genau hineinschauen wollte, sah er etwas, was er nicht sehen wollte. Eigentlich hätte sein Onkel hier drin liegen müssen. Er war ja schon ein paar Tage tot. Der Verwesungszustand hätte schon eintreten müssen. Aber er sah, dass der Körper verstümmelt war. Sein Oberkörper war aufgerissen und die Eingeweide fehlten. Teile des Oberkörpers sind komplett aufgeplatzt. Überall auf der Haut waren unverkennbare Spuren von Zähnen. Er übergab sich erstmal neben dem Sarg, denn das hätte er nicht sehen wollen. Jemand hat an ihm geknabbert, sich ernährt, wollte essen. Er rannte nach oben, nahm sein Telefon und rief die Polizei. Ein paar Minuten später kamen 2 Polizisten und sahen sich um und hatten einige Fragen über das Mausoleum gestellt und haben die Unterlagen mitbekommen, dass dies erlaubt war. Das Mausoleum war offiziell erlaubt, dass diese Särge unten stehen durften der Familie. Sie haben einige Fragen noch gestellt. Sie sagten aber, sie können nichts tun. Wir haben einen Toten, aber wir haben ja keinen Täter. Am nächsten Morgen fuhr Allison in die Stadt. Er ging zum örtlichen Geschäft und kaufte eine große Stahlfalle. Groß genug aber auch, um einen Menschen zu fangen. Er brachte diese Falle nach Haus. Es sind meistens diese Bärenfallen, ganz große, die für Bären genutzt werden. Und legte sie wieder in den Keller. Er dachte sich, ich mache es anders. Ich lege sie in den Sarg, mache den Deckel zu. Und das, was kommt, müsste eigentlich jetzt von dieser Falle geschnappt werden. Denn diese Zähne, diese Stahlzähne, schnappen sofort zu, wenn jemand kommt. Eine gute Idee. Ich werde das Tier fangen, sagte er. Er machte alles startklar und versteckte sich ein bisschen weiter. Er wollte schauen, was passiert. Er sah vorsichtig vom Eingang. 3 Stunden später, er ist kurz eingenickt, weil es langweilig wurde, sah er, dass der Sarg wieder geöffnet wurde und noch mehr von der Leiche gegessen wurde. Eines der Augen fehlte jetzt und das andere hing schon aus der Augenhöhle heraus. Das meiste Fleisch war aus dem Gesicht gefressen worden, der darunterliegende Schädel freigelegt. Irgendwie war das, was Hunger hat, an der Bärenfalle vorbeigekommen. Er rannte sofort nach oben, wieder, rief die Polizei und informierte sie schon wieder über das Geschehen und forderte sie auf, etwas zu unternehmen. Es ist ein Tier, was die Verstorbenen, die Familie frisst.
Am nächsten Tag wurden 2 Polizisten beauftragt, dieses Mausoleum in dem Herrenhaus zu bewachen. In dieser Nacht, während die Polizisten draußen in der Kälte herumliefen, auf dem Gelände patrouillierten, saß Allison wieder am Kamin und las ein Buch. Nach einer Weile ist er eingeschlafen. Allison sah sich um. Er wusste nicht, was los ist. Er wurde von einem Schrei geweckt. Er öffnete die Augen, blinzelte ins grelle Licht einer Taschenlampe. Er war im Mausoleum. Die Polizisten standen an der Tür und leuchteten mit ihren Taschenlampen genau auf ihn. Ihre Gesichter waren sehr aggressiv. Er sah nach unten und stellte fest, dass er über dem Sarg seines Onkels Ambrose stand. »Was ist los?« versuchte er irgendwie noch zu sagen, aber da war etwas an seinem Mund, etwas Weiches und Zähes. Zu seinem Entsetzen stellte er fest, dass er in seinen Händen den halb aufgefressenen Wangenbereich seines Onkels im Mund hat. Das Pulsieren in seiner linken Hand war das Herz, was er ihm rausgerissen hat. Er wurde daraufhin in die Psychiatrie eingewiesen. Das Schlimme an dieser Geschichte ist, dass er ein ganz normaler Mensch war, wie du ihn auch manchmal kennen könntest. Ein Mensch, der nebenan lebt. Ein Mensch, den du jeden Tag im Supermarkt triffst. Ein Mensch, der dich bedient, wenn du Probleme hast in irgendeinem Laden. Vielleicht der, mit dem du zum Sport gehst. Vielleicht der Mensch, der neben dir lebt, der unter dir lebt. Vielleicht jemand aus deiner Verwandtschaft. Du weißt doch gar nicht, was die wirklich machen. Woher weißt du, dass die gesund sind? Dass sie nicht diese Abartigkeiten über ihre Lippen bringen? Menschen zu töten mit Liebe und Leidenschaft. Und das ist das Schlimme. Wir kennen Menschen gar nicht. Es gibt aber noch die Geschichte über die dunkelste Nacht. Eine sehr dunkle Nacht, die damals mal existent war. Es war fast Mitternacht wie jetzt, wir haben 22:50 Uhr. Es ist die Nacht gewesen, als ich auf der Landstraße entlang gefahren bin und wir vor einem alten Blockhaus hielten. Ein kalter Wind wehte damals noch, der Mond war voll, es war recht still. Wer ausstieg, das war ein Junge und ein Mädchen. Sie wollten zu diesem Blockhaus. Sie spähten durch die Tür hinein und sie sagte, ist es das Haus? Ist es das Haus, wo du hin wolltest? Ja, hier ist das Haus. Lass uns mal reingehen, ja. Nein, du zuerst. Er trat ein und sie folgte ihm. Die Tür schloss sich mit einem lauten Knarren und die Dunkelheit um sie übergab sich. »Wusstest du eigentlich, dass heute die dunkelste Nacht des Jahres ist?« hat er damals gefragt. »Nein? Ist es das wirklich?« »Ja. Man nennt es die schwärzeste Nacht. Weißt du warum?« »Nein.« »Okay, ich werde es dir sagen. Das war so vor 20 Jahren, schon damals war diese Hütte verlassen. 20 Jahre schon ist hier kein Mensch drin. Manchmal kamen Jäger, die in den umliegenden Wäldern gejagt haben, und haben sich hier aufgewärmt. Es wurde auch manchmal von jungen Paaren benutzt. Du weißt schon wofür. Sie sagen, dass diese kaputte Hütte viel Liebe schon hatte, Zuflucht und alles. Aber das alles hatte ein Ende an einem kalten Oktobermorgen. Was ist passiert? Man hat in dieser Hütte die Leiche eines jungen Mädchens hier vorne in dieser Kammer gefunden. Sie war ermordet worden und es war brutal damals. Man sagte, ihr seien die Augen ausgestochen worden, ihr sei ausgeweidet worden wie ein Fisch. Ihr Körper war vom Bauch bis zum Kinn aufgerissen und aufgeschnitten. Ihre Eingeweide sind da hinten, schau mal dort, überall auf dem Boden gelegen. Der Mörder hat ihr auch eine Hand abgehackt. Langsam und schmerzhaft. Oh, ist das ekelig. Warum erzählst du mir das? Das ist widerlich. Na, es geht halt so in der Geschichte halt, ne? Den Mörder haben die nie gefunden. Sie sagen, dass irgendwie hier dieses Haus verflucht sein soll. Jedes Jahr, in der dunkelsten Nacht des Jahres, soll sich hier irgendwas ereignen. Man soll sogar die Stimmen dieser Verstorbenen hier hören können. Deshalb nennt man sie auch die schwärzeste Nacht des Jahres. Ach komm,
Du erfindest den Scheiß doch nur, um mich hier zu erschrecken. Nee, wirklich nicht. Komm, du liebst das doch, mich zu erschrecken. Ich schwöre, es ist die Wahrheit. Man konnte so dieses leicht schelmische Lächeln auf seinen Lippen schon erkennen. Du hast die Legende nicht gehört, ne? Ich dachte, jeder kennt die. Nee, hab ich nicht. Hab ich noch nie von gehört. Komm, der Ort macht mir Gänsehaut. Lass uns abhauen. Jetzt komm, ist interessant hier. Wenn du mir das alles jetzt nicht schon längst erzählt hättest, das ist doch doof. Dann hätte ich nie zugestimmt. Und der Gedanke, dieses arme Mädchen, das weint, komm, ich will da gar nicht drüber nachdenken. Hast du das gehört? Lass uns ein bisschen warten. Vielleicht hören wir sie schreien. Das wäre krass, wenn wir die schreien hören, oder? Ich möchte nach Hause. Ich will die Scheiße nicht. Pass mal auf. Ich bin derjenige, der Auto gefahren ist, okay? Vielleicht gehe ich einfach los und lass dich allein. Dann kannst du die Nacht alleine verbringen. Jetzt jammer mal nicht. Sie fing an zu weinen. Sie ging zur Tür, öffnete die Klinke, die Tür und der Griff wollten nicht aufgehen. Sie schüttelte mit dem Türgriff und hatte plötzlich den Türgriff in der Hand. Sie schrie. Es kam zu Panik und sie wollte die Tür aufreißen. Sie trat und schlug gegen. Sie ließ sich nicht öffnen. Ist das deine Vorstellung von witzig? Ihre Augen voller Tränenflüssigkeit gefüllt. Angst. Von ihm kam keine Antwort. Sie drehte sich um. Er stand da, leicht im Mondlicht, gesichtslos. Hast du schon Angst? Hast du schon Angst? Sie schaute ihn an und irgendwas fummelte er mit seinen Händen. Er hatte einen rostigen Metallhaken in der Hand. Was ist los? Was ist los? Als er näher kam, sah er irgendwie viel älter aus. Sein Haar war nicht mehr blond, es war grau, sein Gesicht war irgendwie faltig und runzelig. Ich liebe diese Nacht. Ich liebe diese Nacht. Schade, dass es nur einmal im Jahr ist. Nein. Sie bekam immer mehr Angst. Seit 20 Jahren kommen die Menschen hier in dieses Haus. Die Gesichter ändern sich nie. Die Mädchen immer dumm, naiv, verletzlich dumm und warten dann auf mich. Nein, sie schrie vor Panik immer mehr. Das ist meine Nacht. Das ist meine Nacht. Ich liebe dieses Lied. Er hob seinen Haken hoch. In dieser kalten Oktobernacht füllte sich die einsame Hütte wieder mit entsetzlichen Schreien eines neuen Opfers. Die unheimlichen Geräusche wurden von der Brise ferngetragen, und diejenigen, die sie hörten, blickten ängstlich zurück in die Dunkelheit, eilten nach Hause, in die sichere Umgebung, um ihren Lieben von der schrecklichen Legende der schwärzesten Nacht des Jahres zu erzählen. Hüte dich vor Hütten im Wald, wenn du die Legende nicht kennst. Das war Paratalk und danach Lagerfeuer. Wir haben 23 Uhr. Ich wünsche euch dunkle Träume und wenn ihr heute Nacht aufs Klo müsst, schaltet besser das Licht ein. Vielleicht sitzt eine Puppe im Flur. Vielleicht siehst du jemand in der Ecke stehen. Oder vielleicht weht der Wind einfach durch das geöffnete Fenster und jemand möchte sich bei dir melden. Was immer es ist, versuch zu schlafen. Wir sehen uns morgen um 12 bis 14 oder ab 20 Uhr. In dem Sinne, danke für den Tag, die Subs, Donations und Bits. Danke an die Moderation. Ich wünsche euch dunkle Träume, meine Lieben.